Oh, jo die so. Do geht aber weiter, ui. Mehr Fremdlinge. Dieser Mantel. Wartet einen Moment. Wer schimpft do? Einer neuen Gemeindehalle in der Nähe der Santa Maria Novella. Wo sin die Korten do? Wo waren des? Do drin? Eine Bekanntmachung im Namen des Medicus Maestro Corsini. Oder? Wer die do? Ihr habt mich enttäuscht, mein Herr. Du, mein Bruder, was möchtest du von mir? Ich werde leicht gewalttätig, wenn ich enttäuscht werde. Also. Der wird gewalttätig? Hammer gleich. Da, Bua. Bin der beste Boxer von ganz Florenz. Wirst sehen. Du Rindvieh! Eine Schande ist das! Ma che vergogna, ma che vergogna! Macht euch vom Acker! Ein bissel boxen kann er. Du Rindvieh! Eine Schande ist das! Du Hund! Und? Ausgenockt. Ich nix Hund. Ich Ezio. Guck dir den mal an. Pass auf, was gibt denn do? Die Codex-Seite. Muss diesen Kreppel grad wieder sammeln, oder was? Wie meistens. Aber das is jetzt dumm, zu meinem Ziel. Wurde wegen rechtlichen verschoben und beschäftigt nun den Gonfaloniere. Der Kongress kann erst stattfinden, wenn eine Entscheidung Ich habe Grafen, Prinzen und Königen gedient. Nur die Freunde, wir kürzen ab. Meinem Geschäft die Ehre. Bei mir dauert das wieder ewig. Oh, eine merkwürdige Art der Fortbewegung. So, dann bin ich. Da war ich schon drin, gell? Dann mal wie im vertrauten Heim. Und die Rede war von einer Kiste. Mit Krempel. Familienerbstück. Vater sagte, dass es hier eine Tür gäbe. Die Tür, warte mal. Das Auge des Adlers. Zeig durch. Hey, da schau. Des Meuchelmörders neue Kleider. Hier mit selber. Ich muss das zu Signor Alberti bringen. Ja, da hab ich schon mal ein Schwert, gell? Aber meine Klinge, die hab ich noch nicht, oder? Traditore! Und wer ist das? Hey, was sollen die Schwerter? Sollt ihr mich nicht festnehmen? Nein. Was wollt ihr also? Dass du stirbst. Nun, das wird nicht geschehen. Warum suchen wir keine andere Lösung? Bin mal überzeugt. Du, oder? Todsicher. So, jetzt is er wieder da, mi. Renn da zusammen. Fasst ihn! Diese Pfeife. Da! Auf ihn! Okay, wart einmal. Der ist gefährlich. Aber komplett die gleichen Animationen, gell? Wie im ersten Teil. Nicht gut. Kommt, Freunde. Wo kommt er her? So, nei. Wer wohnt denn da? Ezio Auditore? Was willst du hier zu dieser Stunde? Ich weiß nicht. Warte, Junge. Atme durch. Sammle deine Gedanken. Mein Vater und meine Brüder wurden verhaftet. Ich soll euch das hier bringen. Ah. Jetzt verstehe ich. Nur ein Missverständnis, Ezio. Ich werde alles aufklären. Wie? Die Dokumente, die du mir brachtest, enthalten Beweise einer Verschwörung. Gegen deine Familie und gegen die Stadt. Ich werde die Papiere morgen bei der Anhörung vorlegen. Und sie sind frei. Habt Dank, Signore. Natürlich, mein Kind. Brauchst du einen Ort zum Schlafen? Du bist hier stets willkommen. No, grazie. Ich treffe euch auf der Piazza. Keine Sorge, Ezio. Alles wird wieder gut werden. Ist der Typ vertrauenswürdig? Scheint so. Alla, Buam, ich dät sagen, eine Mission machen wir noch. Und dann pausieren wir. Ich bin sicher, ich habe, was ihr braucht. Fabbro, du sag mal, was hast denn du? Reparieren. Meine Rüstung kann kaputt gehen. Schulterteile Leder. Für mehr Widerstand. 2300. Wobei, aktuell noch ein bissel teuer. Waffen und Munition hat er nix. Nun ja, nicht hier ist es. Ich denke, oh, auf Wiedersehen. Laggiù, da, da, ergreift ihn! Du, geh, Buam. Den packt man nimmer. Den schlacht man. Mein Gott. Ein Jesus, verschone mich! Bitte, lass mich das überleben. Ich werde auch ganz fromm sein. Heilerdienste für die Schäfchen des Ja, Herr Doktor, wir müssen da mit. Wo ist das? Da drüben Seiten? An alle Mitglieder der Arte della Seta, hütet euch vor einer unreinen Erz... Der Letzte, der noch steht. Eine Verhandlung. Des Händlers Fidelio. Einige Mitglieder konnten mit dem von ihm gelieferten Oh, wo steht noch? Kupfererz nur minderwertige Bronze herstellen. Eine Verhandlung, oh Gott. Möchten die aufhängen, oder was? Stati attenti! Tatsächlich. Der Weinhändler, der seinen Karren vor dem Geschäft des Fleischers Vito abgestellt hat. Und die Stimmung tobte. Giovanni Auditore, ihr und eure Komplizen seid des Hochverrats angeklagt. Habt ihr irgendwelche Beweise, diese Anklage zu entkräften? Ja, die Dokumente, die euch letzte Nacht gebracht wurden. Ich weiß leider gar nichts von solchen Dokumenten. Er lügt! Ich glaub, der Typ war doch nicht so vertrauenswürdig. In Ermangelung zwingender Beweise für das Gegenteil lautet mein Richterspruch: schuldig. Und so verurteile ich euch und eure Mitverschwörer zum Tode. Du bist der Verräter, Uberto, einer von denen. Heute nimmst du unsere Leben, aber dafür werden wir deines haben. Ich schwöre, wir werden. Vater! Dort! Ergreift ihn! Er ist einer von ihnen! Dafür werde ich dich töten! Wachen! Ergreift ihn! Also, Buam, der Vater hängt. Ja, hier doch. Kreuzritter, oder wie? Abatettelo. Lauf jetzt los, Junge. Und zwar schnell. Laufen? Der ist fix. Mein Schwert hab ich verloren. Die hätten alle gut gemacht. Scheiße. Hat die hingehaut. Lauf ich doch. Der war nix. Hängt drin im Baum. Und sie waren mir auf den Fersen. Bitte Football. Ihr wollt es, ich habe es. Die aktuellsten Künstler aus Florenz. Bumm. Bumm, bitte. Alter, was blinkt denn da? Ich habe einen kleinen Auftrag. Ich habe mehrere seltsame Markierungen im ganzen Italien der Renaissance identifiziert. Ich weiß nicht, was sie bedeuten, aber du kannst mir helfen, es herauszufinden. Rebecca hat die ungefähren Fundstellen in der Datenbank mit einem leuchtenden Augensymbol markiert. Gut aufpassen. Serezio, Gott sei Dank. Ich habe euch überall gesucht. Ich konnte sie nicht stoppen, Annetta. Ich versuchte es, ich schwöre. Aber es waren so viele Wachen. Bitte kommt mit. Ihr müsst weg von der Straße. Was ist mit Mutter und Schwester? Sie sind sicher. Ich bringe euch zu ihnen. Nein, es ist zu gefährlich, gemeinsam zu gehen. Sagt mir, wohin, und ich treffe euch dort. Das Haus meiner Schwester. Direkt nördlich vom Duomo. Bin unterwegs. Das Haus deiner Schwester. Pass auf, Annetta. Wunderschöne. Die Bedienstete. Die Dienstmagd, aha. Seid nicht schüchtern, tretet näher. Ich habe es! Die aktuellsten Künstler aus Florenz, Venedig, Oh, Scheiße. Urbino et cetera. Ich glaub, ich bin gefragt. Ich habe all diese Orte bereist und die Attention! Was gibt's da drin? Ach so, meine Behausung. Den ganzen Weg von der Küste hierher gebracht. Vielleicht ist nicht alles gut. Vielleicht sollt ich mehr über die Dächer laufen. Da sehn die nicht gleich, die Buben. So, wie komm ich da drum herum? Offenbar hat sich die Jugend der Stadt versammelt und unserer ehrenwerten Delegation die blanken Hintern gezeigt. Der Rat Ausschreibung einer neuen Gemeindehalle in der Nähe der Santa Maria. Freunde, das geht. Nicht das. Ezio, reiß dich zusammen. Lauf, du. Scheiße. Na gut, bewundert dich nicht. Bin neu auf dem Gebiet. Und da haben wir eine Feder, die kann ich behalten. Bä, den such ich gar nicht. Do sin mer, Moaster. Wart, is weit? Geht noch. Das Ziel vor Augen. Was sin des für welche? Mein Ziel, do drin? Ey, des is awwer schee. Klopf, klopf. Der Ezio. Ja, was is denn des für e Puff? Ich glaube, das ist das falsche Gebäude. Nein. Nein, das ist es. Es ist eine Freude, euch kennenzulernen, Messer Ezio. Annetta hat eine hohe Meinung von euch. Ich ahne, warum. Danke für die netten Worte, Madonna. Aber bitte, nennt mich Paola. Danke, dass ihr meiner Familie euer Haus öffnet. Paola! Ich glaab, das hammer richtig. Das war ja wohl das Mindeste. Ihr müsst müde sein. Wollt ihr... Nein, danke. Ich kann nicht bleiben. Warum? Was wollt ihr tun? Ich töte Uberto Alberti. Ich verstehe eure Lust nach Rache nur zu gut, aber der Gonfaloniere ist ein mächtiger Mann. Ihr seid kein Mörder, Ezio. Spart mir die Ansprache. Aber ich kann euch zu einem machen. Und wieso wollt ihr mir beibringen zu töten? Das nicht. Ich bringe euch bei, wie man überlebt. Kommt. Die Methoden der Kurtisanen lernen. Anpassung. In meinem Geschäft ist Diskretion alles. Wir müssen uns frei bewegen. Gesehen, doch unbemerkt. Ihr müsst lernen, unterzutauchen und eins zu werden mit der Menschenmenge in der Stadt. Oh, sorry. Chefin, meine Mädchen zeigen euch, wie. Ich schwör's. Paola. Madame von La Rosa Colta. Also kurz gesagt, die Puffmutter. Du kannst immer gerne mit mir üben. Üben? Mache mer. Komm ein bisschen näher, Ezio. Aber ich soll die Dame nicht verdreschen. Gefällt dir, was du siehst? Alternativkamera, wo hammer die? Untertauchen. Und hier sitzen, geht aa, gell? Wie schrecklich unkleidsam. Wer denn hier? Er hat doch was zu verbergen. Ja, Mann. Geht aber nicht überall, gell? Muss ich aufpassen. So mit die Gruppen, do lauft die? Aa nicht, oder? Ein Händler? Ich kenne den. Er hat doch was zu verbergen. Aha, das is gut. Wo ist er hin? So, mit dem Gedrängel, du, hä? Da is Paola. Der Weg weit, oder was? Verbündeter verloren. Tatsächlich. In meinem Geschäft ist Diskretion alles. Also, bumm, das war schon mal nix. Wir müssen uns frei bewegen. Gesehen, doch unbemerkt. Ihr müsst lernen, unterzutauchen und eins zu werden mit der Menschenmenge in der Stadt. Meine Mädchen zeigen euch, wie. Ja, bitte, Paola, renn zu. Im Grunde dät mich grad kaaner sehn, gell? Was der Plan? Wo is die Menschenmenge? Do kann ich durch. Scheiße. Buondì. Bestimmt der Handlanger eines Adligen. Das ist ein komischer Kauz. Bumm, war nix. Kenne ich den nicht? Kenne ich euch nicht irgendwoher? Wird aber flott, ey. Weil die rennen jetzt, also nach links. Buona giornata. Nein, kenn ich gar nicht. Wo kommt er her? Solch eigenartige Kleidung. Der fix. Der mag mich in der Mitte haben. Buongiorno. Also Paola, ich häng dir nur auf die Fersen. Jetzt auf den Punkt kommen. So, passt das? Also, Buam, ich glaab, demol hammer's. Mit Bravour. Was sagst denn? Bene. Oder mach ich nur Runden dran? Nun, da ihr untertauchen könnt, zeige ich euch, was man damit sonst noch so machen kann. Ich zeige euch, wie man stiehlt. Bestehlen. Du wagst es. Oh, sorry. War Versehen. Schnell gehen. Der Leertasten. Dieb! Dieb! Wenn ihr jemanden bestohlen habt, dürft ihr nicht verweilen. Hilfe! So halte ihn jemand! Fünf verschiedene Personen. Hammer gleich. Und der klaut wie en Rabe, schü. Hey, du, bitte nicht weiter, oder was? Oh weh! Vater, aus da! In den Puff gehst du nicht. Mach, dass du wegkommst! Lasst mich in Ruhe! Lasst mich in Ruhe! Kevin, klagt der schon? Noch nicht, oder wie? Schande über euch, ihr Mistschweine! Jetzt langt's. Oh nein! Ich wurde bestohlen! Zum dritten Mal diesen Monat! Ja, pass auf, Buam. Bevor wir weitermachen, machen wir eine Pause. Und die machen wir genau da mit, tät ich sagen. Und beim nächsten Mal geht dann genau bei Paola weiter. Bis dann und Servus.